Bevor du deine P-Disc Number One zum ersten Mal nutzt oder wenn du das Gerät manuell ausgeschaltet oder die Batterie gewechselt hast, musst du Uhrzeit, Datum und Parkintervall einstellen. Halte dazu die O-Taste an der Rückseite deines Geräts gedrückt, bis die Zahlen zu blinken beginnen. Nutze nun die Pfeiltasten, um die korrekte Uhrzeit einzustellen. Aktiviere die Schnellscroll-Funktion, indem du die jeweilige Pfeiltaste gedrückt hältst. Bestätige jeden Schritt mit der O-Taste. Nachdem du die Uhrzeit eingestellt hast, erscheint DST auf deinem Display. Die Abkürzung steht für Daylight Saving Time. Dabei handelt es sich um die automatische Umstellung zwischen Sommer- und Winterzeit. Die Umstellung ist ab Werk aktiviert. Wenn du die automatische Umstellung von Sommer auf Winterzeit deaktivieren möchtest, wähle mit Hilfe der Pfeiltasten NDST aus. Wir empfehlen jedoch, die automatische Umstellung aktiviert zu lassen. Drücke die O-Taste, um deine Auswahl zu bestätigen. Im Anschluss an Winter- und Sommerzeit stellst du Jahr, Monat und Tag ein. Das Y auf deinem Display steht für die Jahreszahl. Nutze die Pfeiltaste, um zur korrekten Jahreszahl zu gelangen. Bestätige die Auswahl mit der O-Taste. Im Anschluss machst du dasselbe für Monat und Tag. Als letzten Schritt hast du die Möglichkeit, das Parkintervall auszuwählen. Dies bestimmt, auf welche Zeit deine elektronische Parkscheibe automatisch springt, wenn du parkst. Die Parkscheibe stellt die Ankunftszeit auf die nächste Viertelstunde, halbe Stunde oder Minute ein, je nach deiner gewählten Einstellung. Speichere deine Auswahl mit der O-Taste. Wenn du versehentlich eine falsche Einstellung gespeichert hast, halte die O-Taste für circa 3 Sekunden gedrückt. Das Display springt automatisch zur Uhrzeiteinstellung und du kannst deine Einstellung korrigieren. Entspanntes Parken.